Oh, es filmt ja schon. Mensch, jetzt habe ich sicher toll auszusehen. Hi Leute und willkommen zu meinem neuen Video. Ich nehme euch heute den ganzen Tag mit, denn heute passiert etwas Besonderes. Ich gehe heute aufs George Ezra Konzert zusammen mit meinem Bruder zu dem Album Gold Rush Kit. Ich war schon einmal bei einem George Ezra Konzert, auch mit meinem Bruder. Das war, glaube ich, 2019. Wir sind uns nicht mehr ganz sicher. Auf jeden Fall ist es heute wieder soweit. Zwei Jahre habe ich gewartet oder ein Jahr. Und ich freue mich. Es ist in München in der Olympiahalle, also in dem kleineren mit dem Dach drüber. Und ich bin so gespannt. Ich freue mich richtig, weil ich finde die Lieder von dem Album halt mega geil. Und ich habe mich letztes Mal nicht so auf das Konzert vorbereitet. Ja, ich bin so eine Person, die bereitet sich vor, die lernt die Lieder. Weil ich meine, warum geht man da sonst hin? Weil einem die Lieder gefallen. Also habe ich jetzt einfach ein Jahr lang durchgehend George Ezra gehört, dass ich in die Schule gegangen bin, in die Arbeit gefahren bin. Nur George Ezra. Und jetzt bin ich voll drin. Es ist gerade 10.58 Uhr. Deswegen sehe ich auch so aus, weil ich bin erst vor 30 Minuten nur so aufgestanden. Und wir haben Frühstück gemacht. Das ist tatsächlich Babybrei. Also wirklich Babybrei. Ist aber mega lecker. Wir werden um 15 Uhr los zum Bahnhof fahren und dann werden wir ungefähr um 16.30 Uhr in München ankommen am Bahnhof. Und da werden wir dann wahrscheinlich mit der S-Bahn ins Olympia-Einkaufszentrum oder mit der U-Bahn. Und werden da ein bisschen shoppen, ein bisschen essen, dann vielleicht zum Apple Store wollten wir eigentlich noch. Und dann werden wir um halb sieben aufbrechen zum Konzert. Weil um sieben, wir haben nirgends gefunden, wann der Einlass startet, keine Ahnung. Aber auf jeden Fall wollen wir um ungefähr sieben bei der Halle dann sein. Denn auf den Tickets steht, dass es um 20 Uhr anfängt. Und es gibt auch eine Vorband, also einen Vorsänger. Passenger. Ich weiß nicht, ob ihr den kennt, aber der ist toll. Und da bin ich auch richtig gespannt drauf. Weil ich meine, ich gehe zu George Ezra und sehe dann einfach Passenger. Das ist so cool. Das ist schon sehr cool. Und ja, ich freue mich einfach auf den ganzen Tag heute. Ich wünsche euch viel Spaß bei dem Video. So geil. Hallo. Hallo Video vom Klara. Ach. So geil. So geil. So geil. So 준 sich. vår基因inermeierär. Soixí. So guid. So silos. In the fissure, there was plants in my brain Still remains with innocent silence In restless streams I walked along Narrow streets of cobblestone People are a fiending song Fush these wheels and death rush me Who are the people, but I pray In your garden Cause you only need the light when it's bottom low Only miss the sun when it starts to snow Only know your lover when you let her go Only know when you're in high when you're feeling low Only need the road when you miss snow Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only need the light when it's bottom low Only miss the sun when it starts to snow Only know your lover when you let her go Only know your lover when you're feeling low Only need the light when it's bottom low Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only know your lover when you let her go Only know you've been high when you're feeling low Only at the road when you're missing home Only know you love her when you let her go And you let her go Sing on, sing at the top party boy Can you lock it up, feel in your heart now Can you feel, come on, feel like you're still a chance If you want her like something, scale it up Can you guys sing with me one more time? I said can you sing with me one more time? I said can you sing with me one more time? Let's sing it all It doesn't have to be good, just really loud I know I know Sing it all, baby, come on! I know, oh, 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 oh. See ya I love you guys It's not unusual to see me cry It's not unusual to go out of my mind When I see you out and about it's such a crime If you should ever want to be loved by you It's not unusual to go out of my mind I love you guys So, I will tell you I'm taking me on to the city She chose don't train you on And I said, here's my law Pay me up, we're leaving anyone Yeah, I could be anyone, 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 anyone Hen' in one, anyone, anyone, anyone If you want anyone, you please, her's your token Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020